seufzend durchs Gewölbe zieht und wieder dröhnend Orgelspiel. Andächtige Gläubige hören, wie vielstimmig in verschlungenen Chören Sehnsucht, Trauer, Engelsfreude tönend sich Musik aufbaut zu geistigen Räumen, sich verloren wiegt in seligen Träumen. Dass aus Blättern voll von Notenzeichen solche weit geschwungenen, geistdurchsonnten, solche Welt- und Sternenchöre werden konnten, dass ein Orgelpfeifenchor sie in sich banne, ist es nicht ein Wunder ohnegleichen? Dass ein Musikant am Manuale sie mit eines Menschen Kraft umspanne, dass ein Volk von Hörern sie verstehe, mit erschwinge, töne, mit erstrahle, mit hinauf ins tönende Weltall wehe. Arbeit war's und Ernte langer Zeit. 10 Geschlechter mussten daran bauen, 100 Meister fromm es zubereiten, viele tausend Schüler sie begleiten. Und nun spielt der Organist, es lauschen im Gewölb die Seelen hingegangener frommer Meister, mit vom Bau umfangener, den sie gründen halfen und errichten. Denn derselbe Geist, der in den Fugen und Toccaten atmet, hat einst die besessen, die des Münsters Maße ausgemessen, heiligen Figuren aus den Steinen schlugen. Und noch vor den Bau- und Steinmetzzeiten lebten, dachten, litten viele Fromme, halfen Volk und Tempel zubereiten, dass der Geist herab auf Erden komme. Das Vollkommene aber ist hienieden ohne Dauer. Krieg wohnt jedem Frieden heimlich inne und Verfall dem Schönen. Orgel tönt, Gewölbe hallt, es treten neue Gäste ein, verlockt vom Tönen eine Frist zu rasten und zu beten. Doch indes die alten Klanggebäude weiter aus dem Pfeifenwalde streben, voll von Frömmigkeit, von Geist, von Freude, hat sich draußen dies und das begeben, was die Welt verändert und die Seelen. Andere Menschen sind es, die jetzt kommen. Eine andere Jugend wächst. Hier sind die frommen und verschlungenen Stimmen dieser Weisen nur noch halb vertraut. Hier klingt veraltet und verschnörkelt, was noch eben heilig war und schön. In ihrer Seele waltet neuer Trieb. Sie mag sich nicht mehr quälen mit den strengen Regeln dieser greisen Musikanten. Ihr Geschlecht ist eilig, Krieg ist in der Welt und Hunger wütet. Kurz verweilen diese neuen Gäste hier beim Orgelklang. Zu wohlbehütet finden sie, zu priesterlich gemessen die Musik, so schön und tief sie sei. Sie wollen andere Klänge, feiern andere Feste. Fühlen auch in halb verschämter Ahnung dieser reich gebauten, hoheitsvollen Orgelchöre unwillkommene Mahnung, die so viel verlangt. Kurz ist das Leben, und es ist nicht Zeit, sich hinzugeben so geduldig komplizierten Spielen. Übrig bleibt im Dome von den vielen, die hier zugehört und mitgelebt, fast keiner. Immer wieder einer geht von hinnen, geht gebückt, ward älter, müde, kleiner. Spricht vom jungen Volk wie von Verrätern. Schweigt
enttäuscht und legt sich zu den Vätern. Niemand weiß, ob noch der alte Meister drinnen spielen, ob die zarten, leisen Tongeflechte, die im Raume kreisen, nur noch Spuk sind, überbliebener Geistern, Nachhall und Gespenst aus anderen Zeiten. Manchmal aber bleibt ein Mensch beim Dome lauschend stehen, öffnet sacht die Pforte, horcht entrückt dem fernen Silberstrom der Musik. Vernimmt aus Geistermunde heiter ernster Väterweisheit Worte. Geht davon mit klangberührtem Herzen, sucht den Freund auf, gibt ihm flüsternd Kunde vom Erlebnis der entrückten Stunde dort im Dom, beim Duft erloschener Kerzen. Und so fließt im unterirdisch Dunkeln ewig fort der heilige Strom, es funkeln aus der Tiefe manchmal seine Töne. Wer sie hört, spürt ein Geheimnis walten, sieht es fliehen, wünscht es festzuhalten, brennt vor Heimweh. Denn er ahnt das Schöne. Darum ist uns irrenden Brüdern Liebe möglich noch in der Entzweiung und nicht Richten und Hass, sondern geduldige Liebe, liebendes Dulden führt uns dem heiligen Ziele näher. Es liegt die Welt in Scherben, einst liebten wir sie sehr. Nun hat für uns das Sterben nicht viele Schrecken mehr. Man soll die Welt nicht schmähen, sie ist so bunt und wild. Uralte Zauber wehen noch immer um ihr Bild. Wir wollen dankbar scheiden aus ihrem großen Spiel. Sie gab uns Lust und Leiden, sie gab uns Liebe viel. Leb wohl, Frau Welt, und schmücke dich wieder jung und glatt. Wir sind von deinem Glücke und deinem Jammer satt.